Heute bei Best of Nineties oder? Man kann darüber sprechen, wie Credo das macht. Er ist Poetry Slammer und den ersten Teil seiner 90er Musikreise. Die habt ihr schon gehört? Jetzt kommt Teil 2 seiner Musikreise aus dem oder in die 90er. Wir verstanden keinen Sinn bei Informer. You know the me like a boom boom down. Verstanden wir ihn doch auch schon bei Jojo X in Satisfaction. Ayaya Coco Jumbo kaum. Wir hatten auch kein Schimmer. Was es denn nun hieß, dieses bailando amigos adios. Was dann plötzlich ungefragt an die Spitze der deutschen Chart schoss. Aber wir machen alles mit. Zu uns kam sogar Kurt ohne Helm und ohne Gurt. Einfach Kurt. Bei den Worten Katzenklujas macht die Katze froh, haben unsere Katzen geschnurrt. Für uns war klein nämlich jetzt auch wenn ich stinke, sonst sag ich winke winke und goodbye. Und wir konnten uns am besten Titel merken. Die begannen mit den Worten wie ein, zwei, Polizei. Oder bababibababob, bababababob. Oder die keinen anderen Text hatten als das Boot. Auch bei up and down and up and down waren wir sofort dabei. Schöner, weil noch einfacher war dann nur noch ein blutabadidabadei. Hierzu gingen wir bei jedem Hören im Radio so richtig ab. Sagen wir nicht dies, sagen wir pump up the jam, pump it up. Immer auf der Überholspur, no, no, there's no limit. Nur das kannten wir. Und das konnten wir ab, denn wir waren bei ein Hart wie ein Flaschbier. Die Musik der 90er, unsere Aufklärung, wenn es hieß don't talk, just kiss. Oder noch einfacher ausgedrückt, ma, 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 can touch this. Wenn wir flirten wollten, sagten wir einfach wie ein, buh, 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 bummerang, komme ich immer wieder bei dir an. Wie ein Blümchensong. Und die, die so weit nicht mehr denken konnten, dachten nur, alalalalala, long, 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 long. In den 90ern, da war viel Liebe. Wir wussten, love is everywhere. Die Menschen wünschten sich mit den Worten, bum, buh, bum, I want you my womb, ihre Liebsten her. Es war einfach klar, die Liebe, die kam in den 90ern nie zu kurz. Außer da war der Wolf, das Lamm auf der grünen Wiese und das Lamm schrie, ah, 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 ah. Aber wir wussten, wenn wir fast am Heulen sind und es nach Ärger riecht, können wir uns sicher sein. Super Richie kommt zu uns gefliegt und dann können wir endlich wieder nach vorne schauen. Außer uns wurde die Sicht versperrt durch einen Merschen-Draht-Sound. Ja, unser Motto war verlieben, vergessen, verzeihen. Außer bei Oli P., der uns mit seinen Flugzeugen im Bauch zeigte, Rap kann ganz schön grausam sein. Aber wir haben es überstanden, wie I'm a Barbie Girl und Ola Paloma Blanca im Just Burn in the Sky. Und waren froh, hörten wir auf Viva die Worte And all a girl is saying, pretty fly for a white guy. Wir waren voll Energien und schrien, I got the power. Waren wir doch getragen vom Wind of Change und dem Fall der Mauer. Darauf tranken unsere Eltern in eisgekühlten Bomberlunder und macht mit zehn Jägermeister weiter. Und beschrieben ihren Gemütszustand danach noch mit den Worten, Hyper Hyper. In den 90ern, da sangen und tanzten wir, aber das ist schon lang vorbei. Wir haben den Schritt überwunden zu sagen, time to say goodbye, I'll be missing you. Oder du fehlst mir, ist das, was uns nun trägt, während unsere Erinnerung an die Musik in unseren Herzen weiterlebt. Hey 90er, it must have been love, but it's over now, but I will always love you. Dich mit deinen m-bobs, dem jump jump, dem wuhu. Wir werden deine Lieder weiter singen bei jeder Saturday Night. Und sei dir sicher, wenn wir sie hören, sind wir voller Dankbarkeit. Danke.